Immer wieder Fasching Wenn der Fasching kommt, wird viel verboten, Aber manches wird auch andererseits erlaubt. Dann wird nicht nur Dienstboten, Nein, auch Fürstenhäusern entstammten Damen Oder Frauen von Beamten, die Unschuld geraubt. Jeder lässt was springen, Viel ist los Und vor allen Dingen Beine und Popos. Wenn sich Masken noch einmal verhüllen mit Fantastik, Seide, Samt und Tüllen, Zeigt sich sehr viel Fleisch und sehr viel Schoß. Dass wir, ehe wir heimwärts schwanken, Unsern steifen Hut zerknüllen. Im Gedanken Hätten wir die Hälfte bloß. Also, brechen wir auf! Ach nein, bleiben wir noch bis an ein Loch. Schließlich löst sich alles doch in Papier auf. Man vertrollt sich lärmlich, Wendet sich erbärmlich, Jedermann ein Abgesetzter hält. Draußen Sturm, Es hetzen über Dächer kalte Wolkenfetzen unter dem Mond. Wir setzen uns ins Auto, Fröstelnd vor dem letzten Geld. Rund. Resetz und Tüllen. othe Rund. Värmlich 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 Värmlich